Ich wollte immer nur eins. Gewinnen. Sag nicht, dass du Angst hast, Samia. Niemals! Du musst lernen zu fliegen, Samia. Wenn du fliegen kannst, bist du unschlagbar. Abgemacht. Und eins. Und die Nase zu den Knien. Und drei. Und vier. Genau, du musst deinen Rhythmus finden. Reifen ziehen. Klammern. Drei. Nase zu den Knien. Genau. Und dann in den Schmerz atmen. Am Ziel musst du lächeln, Samia. Das tat ich nie. Lächeln war mir egal. Ich wollte leben wie ein normaler Mensch. Wie eine normale junge Frau. Wir sehen deinen Einsatz. Deinen eisernen Willen. Deinen Siegeseifer. Und dann landete Samia in Peking und fand sich in einer riesigen Flughafenhalle hier. Geh mich nach oben verlangern. Arme an den Körper. Du bist eine Kriegerin. Eine Kriegerin. Du musst fliegen, Samia. Fliegt. Du läufst für die Freiheit. Fliegt für die Freiheit. Lächeln, Lächeln. Wir werden Mogadischu niemals verlassen. Wir werden nicht fliehen. Ich schaffe das. Du läufst für die Freiheit. Du läufst für die Freiheit. Vielen Dank.